Das Wetter bleibt auch weiter so heiter. Es kommt bestimmt kein Schnee, weil jeder Gast ein König ist, bei uns am König. Genauso gut wie das Wetter wird Ihre Laune sein, wenn Sie Urlaub machen, im singenden Rössel am Königssee. Dort erwarten Sie... Die Tat ist verbrecherisch. Wie kann man denn so liebes Gesichter, so lieblos behandeln? Sie sind der erste Mann, der sagt, dass ich ein liebes Gesichter... Franz, das haben Sie bestimmt schon vielen Mädchen erzählt. Ja, aber bei keiner hat es gestimmt. Sie sind wirklich die ganz große Liebe meines Lebens. Tja, was machen wir denn da? Oh, was, bleibes! Ah, Sie! Ja, ich, mein Lecker-Käfer, guten Abend! Sie! Was machen Sie im Zimmer von meiner... von meiner Dix? So, und was machen Sie im Zimmer von Ihrer Dix? Sie wild geworden, aber Elefantenpulte, Sie! Wie können Sie auf der Straße mit dem Tempo fahren? Sie, Urwaldmensch, Sie Unverschämter! Sie haben in einer Kurve nichts zu überholen! Machen Sie doch mal die Fahrprüfung, Sie lümmeln, Sie! Ihr Rüdwegen hätten wir uns beinahe überschlagen, Sie waren einwandfrei schuld, Sie! Das hab ich schon gern, wenn sich ahnungslose Weiber hier einmischen. Gehen Sie doch Strümpfe stopfen von Ihrem dicken Onkel oder schaukeln Sie Ihre Kinder! Hey! Siebentausend Rinde, Kinder, Kinder, Kinder! Im Sommer und im Winter, immerzu lauten Ochsen, lauten Kuh! Es sind ja nur ein paar Millionchen, die mein seliger Hugo mir hinterlassen hat, aber gerade darum muss ich besonders vorsichtig sein. Sie müssen verstehen, weil mein alter Herr dagegen ist, dass ich heirate. Na nun, ich denke, Sie sind großjährig. Komme auf Intervention meines Sohnes, habe am Draht vernommen, Heiratspläne und so. Ja, wir haben uns gefunden. So, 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 ja, also Harald, holen Sie doch eben mal meinen Jungen heran. Wen? Meinen Sohn. Was heißt das schon wieder? Das soll heißen, dass wir uns soeben verlobt haben. Das überlebe ich nicht. Also, was zu viel ist, ist zu viel. Ich habe in Neustadt die Sparkasse ausgeräumt und das am Weltspartasch. Denn kaum war ich dort, fing mein Missgeschick schon an. Denn Französisch sprechen kann ich fast gar nicht. Hören Sie sich herum! Sie! Wohin erlauben Sie sich! Wechsel! Was? Noch nicht, noch nicht, da kommt der schwarzweiße Rössl. Na dann, nimm schon, Sie ich fürs Rössl, soll man aufdrehen! Na, fern Sie sich hoch, der Schlafschwanz, Rösslischer. Also, Stürzfried beseitigt. Befehl mich. Na bitte, das kommt davon. Schlafschwanz, der Bossa Nova, was kann ich dafür? Schlafschwanz, der Bossa Nova, wen ich glaube mir? Betrüger, Heiratsschwindler. Immer noch das komischste Haus am Platze. Verzwickt, verrückt, verliebt. Im singenden Rössl am Königssee. Schlafschwanz, der Bossa Nova, was mir gefällt. Jetzt ist es einen Teil des Rössls, da hoffen wir das Fest. Und jetzt ist es das Kanzel, dass einer Kanzel ist. Schlafschwanz, der Bossa Nova, wie gut. Schlafschwanz, der Bossa Nova, was mir wieder nach oben hat.